Wolfinas Gartenabenteuer. Es war einmal eine junge Wölfin namens Wolfinas. Sie lebte verborgen in einem großen, bunten Garten. Der Garten blühte in tausend Farben. Wolfinas fühlte sich oft allein. Die Tiere mieden sie. Ein Wolf gehört hier nicht hin, zischten sie. Der Garten war ihre Heimat. Wolfinas liebte seine Düfte und Schönheit. Doch die Missbilligung der anderen schmerzte sie tief. Eines Tages traf sie den Weberknecht Webaldo. »Warum meiden mich alle?«, fragte Wolfinas. Webaldo antwortete nicht, aber sein Blick war freundlich. Wolfinas und Webaldo trafen sich öfter. Sie erzählte ihm von den Blumen und den Schmetterlingen. Webaldo lauschte interessiert. Langsam änderte sich die Stimmung im Garten. Die Tiere sahen, dass Wolfinas nicht gefährlich war. Ihre Angst wich Neugierde. Wolfinas begann zu helfen. Sie sortierte Blätter und jätete Unkraut. Ihr Einsatz im Garten blieb nicht unbemerkt. Die Vögel zwitscherten bald neben ihr, die Hasen hoppelten neugierig heran. Wolfinas hatte Freunde gefunden. Ein Fest wurde geplant, zum Dank für deine Mühe, piepste der Spitzmaus. Wolfinas Augen funkelten vor Glück. Alle arbeiteten zusammen. Sie schmückten den Garten. Blumenketten wurden gebastelt, Lichter aufgehängt. Der Abend kam. Es wurde getanzt und gelacht. Wolfinas stand im Mittelpunkt. Die Missbilligung hatte sich in Freundschaft verwandelt. Der Garten erstrahlte in neuem Licht. Die Tiere und Wolfinas feierten bis zum Morgengrauen. Ein neues Kapitel begann. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.